Servus. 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 Alter, mir is heit widder was passiert, das kann einfach schee widder mir passieren. Und zwar, ich bin ja heit heimgekommen und hab die Wäsch gewaschen und hab aufgeräumt und hab Sei in die Spülmaschine reingeworfen. Ja, und grad lehn ich mich einfach so an mei Küch dran, schau aufs Handy, ob du schon geschrieben hast, ob's losfährst. Dann macht's klack, denk mir so, hey, was war denn jetzt das? Ja, dreh mich durchs Rad und ich hab mei Spülmaschine gescheit zugemacht, also hat sie sich nicht eingeschaltet. Aber der Tag. Ich hab 150 gezahlt. Servus, Atze. Schulberg. Schulberg. Steigen wir um. Chinatown Imbiss. Chinatown, also das ist jetzt Chinatown, Chinatown. Ich hab mir gedacht so, hey, warte mal, den. Wenn wir da unten sind, weiter, da ist ein Parkplatz. Ja, wir haben von Fritz geredet. Ja, wir warten grad auf den Kollegen, der kommt jetzt gleich runter. Ja, der kommt irgendwie nicht so, ne? Ich hab ihm eh schon geschrieben, aber irgendwann, ich fahr noch für die Leute raus vom Bett. Ich begrenze. Ja. Warte mal, da fahren wir zurück. Ich ruf ihn halt so. Alter, Junge, es ist so heiß. Oh, erst mal Schuhe aufgehauen. Ja, und ah, stimmt, an die gelbe Maschine kann ich mich erinnern. Ja, genau, das haben wir eh grad auch gedacht. So quasi Servus. So, irgendwie kommt mir die bekannt vor. Aber irgendwie passt der Helm nicht so ganz dazu. Nein, den hab ich ja nicht mehr lang, weil ich eine neue Maschine gekriegt. Ah ja. Ah, ja, so. Die kenn ich auch irgendwoher, die Maschine. Wann haben wir geschmatzt? Gestern haben wir geschmatzt, oder? Ja, stimmt, gestern haben wir geschmatzt. Gestern haben wir geschmatzt. So, weißt du noch, die, was wir da getroffen haben? Ja. Nie wieder hast du von denen was gehört und jetzt? Selber Spot. Fast. Ja. Fast. Fast. David oder David? Der David. Ja, jetzt hört ihr mich, ja, jetzt kann ich endlich die Frage beantworten, ne? Es reicht David oder David, mir ist scheißegal. Nennt's wie ihr wollt. Ein Kumpel von mir, der heißt nämlich David, also zu dem sagen sie alle David immer. Ja, Lager. Also mir sagen sie auch teilweise Alex und nicht Alex. Also was? Alex? Wie schwul hört sich das denn an? Ich bin gar kein nicht, okay? Ja, keine. Nein, es ist aus dem Grund gewesen, weil nämlich von uns in der Gruppe damals ein zweiter Alex dabei war. Und dass wir uns auseinanderkennt, haben sie zu mir immer Alex gesagt und zum anderen, ja, Alex halt. Dann hat jeder gewusst, wen man mal, also wer angeschwatzt wird. Oh, super. Ah, kannst du nicht. Ja, ich kann rein theoretisch kann der ja hupen, weißt, wenn ich da so herkomm. Aber kannst du mich schreien? Patrick, eins musst lassen, heut ist schon gescheit schlimm, ne? Sei es Fahrradfahrer, Autofahrer, die fahren alle wie die Deppen. Wie die Deppen. Handys auf den Straßen. Handys auf, Zigaretten, Feuerzeug, alles liegt auf der Straße umeinander. Sogar eine Winkerkeller hat er dabei. Alter, ist das geil. Um Leute rauszuziehen. Schmeide. Aber schön sehen die Bundeswehrler bei dir. Ja. Hat sogar gegrüßt, so nicht gegrüßt. Ich will nichts sagen, aber ich bin fort hier, ne? Also. Ja, ist ja egal. Fahr mich bitte nicht über Nacht. Ich hoffe, mein Reifen ist warm genug. Ja, ich hab meinen grad noch warm gefahren. Das merkst du schon, wenn's rutscht. Ja, genau. Ja, ist echt so. Oh, shit, Alter. Ja, jetzt bin ich gerutscht. Hau auf, Mirko David. Ja, servus, servus. Eri, danke nicht. Da muss die erst weg. Ah, ja. Aber 12, die kostet, nei, also ich hab's beim BMW angeschaut, Vorführwagen, 12.000. Wow. Juckt mir eigentlich relativ wenig. Damit du deinen Hobel. Ist das ein Roller? Ja. Ja. Oder der Schnellschleifer, schau mal das an. Also Fußrasterschleifer, besser gesagt. Oder? Kein Fußraster. Der schiebert voll ganz schön dafür, schon. Aber weißt, wie viel schätzen, dass das Motorrad alt ist? Ist du? Ja. Stimmt schon 20 Jahre. Ja. Irgendwas um die 9. 19? Echt? Die ist 19, die ist 19. Und hat, ich weiß nicht, ob du es siehst, aber 20.000 Kilometer. Aber nicht viel. Das ist nichts. Du kriegst wenig GS 650er, erstens mal in der Farb. Oh, der David wahrscheinlich auch nicht. Wahrscheinlich nicht. Aber der ist sich aber auch noch unsicher. Wow. Der ist extrem unsicher. Ja. Einmal die Herde wieder. Dere. Dere. Ja, ohne Handschuhe bist du nass, sonst kennst du eigentlich wackelt auch wie ein Hackel. Ja, schau her mal. Jawohl. Geil, Alter, das ist, ja, ich red da, hallo. Ja, überall. Hallo. Das ist so ein orange Männchen. Das ist? Ja, red da. Hallo. Servus. Hallo. Ja, wo kommen die alle her? Servus. Ja, aber der. Servus. Hoi, servus. Hallo. Servus. Süß, habt ihr das eh noch dran gehabt? Hallo. Servus. Ja, grad der 1000 hat einfach grad mit dem Fuß gegrüßt, weil er keine Zeit gehabt hat. Das wird langsam ein bissel viel, ne, wenn jetzt was gehört. Ja, vor allem genau in der Kurve und er hat einfach so sein Haxen so: Servus! Er ist halt voll weit in der Mitte gefahren. Ich weiß, was uns heut passiert ist. Ich fahr hinten im Ketzin, kennst du die Straße, wenn du von der Feuerwehr runterfährst, ne? Nein. Der blinkt. Wo fahr ich runter? Von Ketzin, wenn du von der Feuerwehr vorbeifährst, die Straße hinten so. Ja. So, der eine blinkert links, fährt rein, macht Blinker aus, dann blinkt er nochmal links, aber fährt dann rechts weg. Der Dani war am voll reingefahren. Halt doch du dein Maul. Ja, das ist gefährlich. Also man muss echt immer froh sein, wenn man gesund heimkommt. Ja, echt so. Also, kommen wieder. Wenn's jetzt kommt, dann fahr ich, weil mir ist heiß und ich hab Durst. Der Brill läuft da. Ja gut, dann fahren wir. Ja, wieder fahren wir halt einfach, ne? Gar kein Bock mehr. Andi, fährst du voran? Jawohl. Ballern! Ich glaub, ich fahr neu weiter, langsam bin. Ich seh wieder was. Wie heißt jetzt du schon wieder? Patrick. Patrick, okay. Wir stellen einfach für den. Fix, wenn nasch fährst. Was? Wenn nasch fährst du. Ich fahr nicht nasch. Ja, doch, du bist ja da schon gescheit unterballert. Ja, ich hab schon Kurven ein bissel mitgenommen, so bam und bam und bam. Ja, so schnell kann ich noch nicht fahren. Also nasch fahren da ich eigentlich nicht, aber es geht ja schon um die Kurven, die sind halt übelst geil mit dem Hobel. Ja. Ah ja, da liegt Regenleid langsam. Ah, das siehst du von 13 Kilometer schon. Ui, was ist das? Wirklich nicht, Alter. Es ist einfach nur. Ah, es geht schon. Es ist einfach nur um die Kurve und schneller bei 105 fahr ich nicht. Weil dann bin ich schon fast in Begrenzung und das tau ich nicht. Da kennst du deine schlecht. Die ist drosselt. Die Drosselung ist übelst beschissen. Die elektronische. So. Ich bin da, wenn ich 100 fahr, dann bin ich schon bei 5500 Umdrehungen. Wie viel Gang hat die? Ha? Wie viel Gang hat die? Ja, sechs, aber der sechste ist das meiste, weil ich da schon so hohe Drehzahlen hab, dass. Ah, scheiße. Darum. Ja, genau, für das ist der sechste Gang da. Ja, das. Weißt du, was das Geile von mir ist? Ich kann den Gasanschlag einfach überzeugen. Oha, hab jetzt der erschreckt. Wer hat mich erschreckt? Einfach mal her den Motorrad, scheiße, hey, ich seh fast nichts, drei und jemand von mir noch einer. Geil. Ja, oh, ja, ja. BMW, ja. Okay, fahr vorbei. Aber wieso fährst du jetzt nicht gedrosselt? Beziehungsweise, du hast jetzt die Maschine gekauft, wie viel PS hat die alte gehabt? Also mit mir? Ja. Sorry, was hast du gesagt? Die alte letztes Jahr verkauft, oder wie? Dieses Jahr eigentlich, ja. Dieses Jahr, ja, okay. Februar, glaub ich. Wie viel PS hat die gehabt? 42 offen, das war eine richtige A2-Maschine. Ja, und die hast du jetzt gekauft, damit du dieses Jahr noch offen fahren kannst, oder wie? Ja, genau, ich darf eben, also, ja, ich darf erst dieses Jahr offen fahren im September. Okay. Dann hab ich gesagt, dann kaufen wir gleich schon eine, dass ich mich schon dran gewöhnt hab. Da brauch ich nicht mehr aufmachen. Ah. Ja, dann kannst du es jetzt gescheit einfahren. Ja, natürlich. Das ist erst gegangen. Seit Anfang April hab ich 1256 Kilometer gefahren. Wahnsinn. Ist die Bierkühle raus? Nein. Das ist einfach schon der Auspuff. Das ist einfach schon mal Auspuff. Alles serienmäßig. Überhaupt nicht. Alles legal, Herr Polizist. Ich bestell mir jetzt nächsten Monat meine anderen Hebel, dass du das weißt. Ja, kannst du machen. Ich hab nicht gesagt, dass du nicht darfst. Ja, selbst wenn nicht, dann ist trotzdem. Ah, also, kannst du ja machen. Oha. Ja, die kosten nicht 130 Euro. Wollt ihr wieder die gleiche Strecke zurück? Ja. Ja. Okay. Oh ja. So. Ach so. Fahr links. Die fahren, wo fahren die jetzt hin? Die fahren links, oder? Schuhwerk, Schuhwerk. Nein. Auf geht's.